Ihr Lieblingsfilm? Äh, Dirty Dancing. Bitte was? Dirty Dancing. Entschuldigung, ich hab's akustisch. Dirty Dancing. Ach, Dirty Dancing. Dirty Dancing, ja. Das ist mein Liebsterfilm. Ach hier, Dirty Dancing mit Patschis Wetzi, ja, den kennst du. Das geht doch nicht. Ruhig. Nein, das ist doch eine Schnauze. Du oberst, äh, zicke. Du oberst, äh, zicke. Was machen Sachen? Was ist denn los hier? Keine Ahnung. Ah, das ist gut. Nein. Sorry, ich kann mir jetzt was sagen. Hey, hast du einen kleinen Arsch. Danke, Sean. Und bis bald. Ciao. Für, einmal das. Was ist das denn, hey? Kokosmilch? Ja. Kokosmilch. Kokosmilch. Was sollst du damit? Ich bin ja nicht im Malibu. Dann hast du hier die Cola. Ach, nee, ich kriege. Was ist denn jetzt schon wieder? Leck mich doch am Zuckerli. Was steht da drauf? Leid. Und was solltest du mitbringen? Ohne Zucker. Ohne Zucker. Zero, zero. Weißt du was? Das ist mir jetzt zu blöd. Hm. Ja, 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 ja. Äh. Seh schon. Nein, geil. Einfach geil. Nein. Ja. Ja, ja.